Einen wundervollen guten Tag. Willkommen zurück zu Express. Heute mit Routing. Nochmal. Und zwar mit fortgeschrittenem Routing. Wir haben letztes Mal uns angeguckt, was das hier eigentlich soll. Was diese Doppelpunkte im Endeffekt bedeuten. Nämlich, dass Channel Name in diesem Fall eine Variable ist. Jetzt können wir noch einen Schritt weiter gehen. Und es hat eigentlich nichts mehr mit Variablen zu tun. Sondern es hat mehr damit zu tun, dass das Ding hier langsam unübersichtlich wird. Und das stört. Ja, das kann ich komplett verstehen. Wir wollen ja eigentlich unsere App so modular wie möglich aufbauen. Wir wollen einen Bereich haben, der zum Beispiel für die Channel zuständig ist. Wir wollen einen Bereich haben, der für die Videos zuständig ist. Wir wollen einen Bereich haben, der für die User zuständig ist und so weiter und so fort. Und das ist so wirklich, es ist halt nicht so einfach machbar. Also ich meine, klar, wir können diese Funktion hier exportieren, aber insgesamt leider nicht gut. Und aus dem Grund gucken wir uns heute den Router an, also den Express-eigenen Router. Und dazu machen wir uns tatsächlich mal eine neue Datei, damit wir auch direkt den richtigen Workflow sehen. Wir nennen das Ding jetzt einfach mal den Channel, die Channel-Route. Ja? Und hier drin brauchen wir tatsächlich auch wieder Express erstmal. Express ist gleich require von Express. Und der nächste Teil ist, wir wollen uns einen Router bauen. Ja? Und dieser Router, den nennen wir einfach mal Router ist gleich express.router. So, und dieser Router ist jetzt in der Lage dazu, dass er sozusagen für uns all diese Dinge tut. Aber eben nur ab da, wo wir es ihm sagen. Also, hört sich jetzt bescheuert an und hört sich sehr, sehr kompliziert an. Lasst uns mal das Ganze auslagern. Ich hätte ganz gerne sogar zwei Router. Ich will noch einen User-Router haben. User-Root. Und wir machen im Endeffekt... Lass mich hier erstmal ganz kurz eins fertig schreiben. Wir machen hier einmal ganz kurz diesen Get-Befehl hier rein. So. Und haben hier natürlich keine App mehr, sondern wir haben eben Route oder Router besser gesagt, router.get. Ja, das ist quasi genau 1:1 dasselbe, nur dass wir hier nicht Express als App gebaut haben, sondern einen Router gebaut haben. Und da unten muss ich jetzt natürlich noch sagen, Module exportiert auch was. Module Export ist gleich Router. So, und was ich jetzt hier drin habe, ist im Endeffekt einen Router. Ich kopiere mir das jetzt mal 1:1 für meinen User-Router und schreibe jetzt hier einfach mal User Home rein. Und hier sage ich mal, was ist das? Channel Home. So. Und was wir jetzt machen hier ist, das behalten wir uns. In unserer Routing-App sagen wir jetzt hier oben einfach tatsächlich, ey, wir wollen ganz gerne über eine Middleware diesen Router integrieren. Und das machen wir direkt unter der üblichen Middleware, beziehungsweise vielleicht noch unter dem Parameter. Und wir sagen hier drin, das sind meine Router. Okay, also, wie mache ich das? Naja, ich sage erstmal const channel router ist gleich, ich require den halt einfach von meiner eigenen Datei, nämlich channel root und das passt. So, und dasselbe mache ich jetzt noch für meine User-Route. User-Root und User-Router. So, und die beiden baue ich mir jetzt, beziehungsweise habe ich eigentlich schon gebaut und sage jetzt hier einfach app.use. Ich möchte die ganz gerne verwenden, aber wo möchte ich die denn verwenden? Und jetzt wird's spannend, denn jetzt kann ich hier einfach hergehen und sagen, ja bitte, den Channel Router möchte ich nur an /c benutzen, beziehungsweise lasst uns das Ganze als /channel benutzen, weil ansonsten habe ich das hier unten nämlich problematisch nicht mehr. Also ich meine, das will ich halt noch stehen lassen hier, auch wenn es eigentlich in den Channel Router gehört, aber damit man es eben noch später nachvollziehen kann, was ich getan habe, für euch quasi zum Nachvollziehen. Also ich würde ganz gerne hier an /channel meine Route starten. Und welche Route möchte ich an /channel wohl starten? Meinen Channel Router natürlich. Und jetzt möchte ich meinen User Router auch bitte noch starten, aber an /user. Und das ist genau das, was man bei einer API macht. Ja? Ich zeige euch jetzt mal eben, was passiert. Also im Endeffekt, ich habe hier definiert, wenn ich /channel aufrufe, dann soll bitte der Channel Router gefragt werden. Und der sagt hier an /hallo channel home. Okay, gehen wir doch mal auf /channel drauf. Ich glaube, das ist die beste Möglichkeit, das Ganze hier mal zu testen. Auf /channel bekomme ich gar nichts, einen Fehler, weil ich irgendwas falsch gemacht habe. Schauen wir uns das mal ganz kurz an.
Was habe ich denn getan? Cannot find module. Oh ja, ups. Ich meine natürlich /channel_root. Das ist logisch. So, und jetzt sollte ich auch keinen Fehler mehr bekommen. Genau, wunderbar. Und jetzt bekomme ich unter /channel meinen Channel Home. Das ist seltsam. Also eigentlich ist es nicht seltsam, aber ich will euch sagen, dass es seltsam ist, um euch zu verwirren. Denn hier sagen wir ja, wir wollen die Channel Home Route auf / haben. Und wir sind aber hier auf /channel. Was ist passiert? Naja, ganz einfach. Auf Routing haben wir gesagt, ey, alles, was mit /channel anfängt, schickt das bitte nach Channel Root. Und hier drin sagen wir, ja, alles, was dann danach / hat, also quasi die Home-URL hat, das schickst du bitte mal nach Channel Home. Und ich mache das jetzt tatsächlich mal mit dem C hier. So kann ich nämlich die beiden hier einfach rüber kopieren und habe die dann direkt da drin noch. So, das heißt, wir haben jetzt hier eigentlich gar kein Bedürfnis mehr, dieses /c reinzupacken. Wir können einfach sagen /channel name sozusagen oder channel name Videos, weil eben alles automatisch mit /c anfängt. Und das heißt, wir gucken uns das Ganze nochmal mit C an und wir gehen hier mal auf die Morpheus Videos. Und wir bekommen nichts, weil ich natürlich doof bin, weil wir natürlich hier Router schreiben müssen. Wir haben keine App, ist ja klar. Genau, so. Also gucken wir nochmal ganz kurz. Ja, und jetzt haben wir hier eben Hallo The Morpheus 407 Videos. Und wenn ich jetzt auf The Morpheus 407 gehe, was kommt wohl? Hallo The Morpheus 407 Home, ja? Das ist ja ganz klar. Dementsprechend haben wir hier das Ganze schon automatisch so aufgebaut, wie wir es ganz gerne hätten. Alles, was mit /c beginnt, wird auf diese Route weitergeleitet. Alles, was danach kommt, braucht dieses C vorne dran nicht mehr. Ich impliziere hier dieses C automatisch, wenn ich diese Route hier drin habe. So, natürlich, wenn ich auf /user gehe, alles, was unter /user steht, nicht Users, sondern User, Dankeschön, Hallo User Home, wird hier natürlich in dieses Ding reingeleitet. Hier sagen wir auch /, aber es meint natürlich /user/, ja. Das ist quasi mein User Home. Das heißt, diese Route fängt erst da an, wo /user davor steht. Diese Route fängt erst da an, wo /c davor steht. Und warum würde ich das jetzt tun? Also warum mache ich mir diesen Aufwand? Naja, ganz einfach, ich kann so das ganze Ding modular aufbauen. Ich kann es modular halten und ich kann sagen, eine Person entwickelt meine User-Route, eine Person entwickelt meine Channel-Route, eine Person entwickelt meine Profil- Okay, macht keinen Sinn. Eine Person entwickelt meine Videoroute und so weiter und so fort. Ja? Die sind alle modular erfüllbar und können auch modular betrachtet werden. Und das ist das Tolle dabei. Dementsprechend kann ich hier drin auch einfach sagen, ich brauche mich jetzt hier nicht mehr wirklich drum kümmern, sondern in meiner App an sich, das ist ja meine Haupt-App jetzt gerade, die habe ich ausgeführt, in dieser App an sich muss ich mich um gar nichts mehr kümmern, sondern nur noch alles zusammenpacken. Und auch dieses Authentifizieren, ja, das brauche ich natürlich nur noch zum Beispiel in meiner User-Route. Das heißt, ich kann auch hier vorne sagen, ja gut, dieses Authenticaten, das brauche ich hier gar nicht mehr. Das mache ich jetzt ab sofort hier drin mit meinem Router. Das heißt, nur noch jetzt in der User-Route wird authentifiziert. In der Channel-Route wird gar nicht mehr authentifiziert. In dem Fall würde es wahrscheinlich hier auch noch Sinn machen, aber in meiner normalen Route, also in meiner Main-Route, wird nicht mehr authentifiziert. Das heißt, nur noch hier drin jetzt aktuell gerade. Ich kann sozusagen aufbauen, was ich wo brauche. Ob ich jetzt zum Beispiel meinen Channel-Name hier drin brauche, ist fraglich. Dementsprechend würde ich den wahrscheinlich eher hier reinstecken und habe dann eben hier einen Router statt meinem App.param. Und dementsprechend wird das alles hier sehr, sehr viel entschlackter und ich habe vielleicht noch meine Startseite hier drin und das war's dann aber auch. Und gerade für APIs, die ja wirklich so modular aufgebaut sind, dass wir eben einen Teil haben, der sich um den User kümmert, ein Teil kümmert sich darum und so weiter und so fort. Gerade für solche Sachen ist das extrem, extrem wertvoll. Dementsprechend, wenn ihr könnt oder ihr solltet, wenn ihr wirklich ein bisschen was Größeres machen wollt, sofort anfangen mit Routen zu arbeiten, weil die euch einfach wirklich die Modularität überhaupt erst richtig ermöglichen. Gut, das war's von meiner Seite. Wir sehen uns wieder beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.